Hallo und herzlich willkommen in meinem Musikzimmer zur heutigen Musikstunde. Heute spielen wir ein amerikanisches bekanntes Kinderlied. My God is good, my God is good, my God is good to me. Mein Gott ist gut, er ist gut, er ist gut zu mir. In der rechten Hand liegt die Hand in C-Grundstellung. Es kommen vor die Töne von C bis G und die linke Hand hat den C-Akkord und den G7. Hört selbst! Fangen wir an!